Platt, platt, hava la papp. So, Leve Lüthüt ist wieder Platt auf Freitag und ich habe mir überlegt, dass ich heute mal das Gedicht, was ich letzten Freitag ansnägen habe, also ein bisschen vorlesen habe, war fast von Friedrich Schnorr mit bürgerlichen Namen und das hat ja der Taiwanese Rachel Chen singen und vertont nur die Melodie Hip Hip Hurra. Ja, nun will ich auch das nicht vorhören singen, vielleicht kommt sie nochmal dazu, dass ich das von ihr mal zeigen kann und ich finde, so als Chinesin hätte es das ganz von der Wormung nicht im Klattütschen. Ja, ich habe ja so ein bisschen Korrektur gegeben, aber das wäre nicht viel zu korrigieren. Ja, nun will ich euch das mal ganz vorlesen, das ganze Gedicht. Wie man uns süd, hier ist Dampf verwandt, was Plattdütschen verähnt. Ja, wir sind ja hier so ein Plattdütschen verähnt, wie Instagram und YouTube und so wieder, nicht? Wie uns ist die Gemütlichkeit, du jäde tippt du gast. Und wenn der Wind wie uns auch weit, ihr hättet stets, holt fast. So stob wie tru, wat auch mal kommen, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast. Für unsere Mutter sprach der Sohn, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast. Der Sprach, der wie von Kindsbehn an, der täglich immer hört. Der Wölf ist prägen auch als Mann und holt sie leif und wert. Sie ist in uns Vereinigung ein unschätzbares Gott. Sie mögt das hat, so froh und jung, und gibt uns Lebensmord. So stot wie tru, wat auch mal kommen, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast. Für unsere Muttersbrug zu Sohn, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast. Wer Dach für Dach sie in Arbeit deit, und immer froh und gern, fix immer auf den Posten steit, der darf sich amüsieren. Drum ist der Freitär, leves Kind, wenn der nicht wär, wird böse. Und wenn wir denn vergnügt, holt, holt, holt fast, holt fast, holt fast. Für unsere Muttersbrug zu Sohn, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast. Mit frohen Sinn, den Kopf voll Kneb, so gut wie unsere Born. Und do wie kann den harten Deb, doch leif und tru bestohn. Stets Arbeit biefe unsere Sog, mit Lust und Freudigkeit. Womit uns lebe Muttersbrug für alle Tiet bestaht. So stot wie tru, wat auch mal kommen, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast. Für unsere Muttersbrug zu Sohn, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast, holt fast. Jo, dat het Friedrichschnur negentheinhundert um Söhn schreben. Und sin Söhn, den Freddy, ich schaue ne Gräute an Freddy und sin Fru und sin Söhn, der bemüht sich jo um dat Erbe von Friedrichschnur. Und du gräutig jetzt nur ganz hartlich rüber und auch falls Rachel, das wird auch an Dei, hartliche Gräuten. Und ja, und ja, natürlich auch hier von unseren platütschen Fällen. Jo, muck dat gut und ein schönes Wittgenend und bis bald mal wieder, ne? Tschüss.